Hallo Leute, jetzt hier wieder zurück mit dem fünften Kapitel. Moment, ich muss aber jetzt einmal gucken, wo ich war. Genau. Fünftes Kapitel. Das Lagerfeuer. Als dann der Lehrer wieder da war, gingen alle zum Strand und entzündeten dort ein Lagerfeuer und machten über den Feuer Stockbrot und, und andere. Das für Stock und andere Sachen, was man halt so beim Lagerfeuer macht, während alle aßen und so etwas wie Cola und tranken, machte der Lehrer über sein Smartphone leise Musik an und nach 30 Minuten sagte der Lehrer, so meine Lieben, das war es für heute. Zwei Schüler löschen das Feuer und der Rest geht mit mir schon zurück. Lilly fragte, und wer macht das Feuer aus? Der Lehrer sagte, ich entscheide mich für Sascha und Jim. Sascha sagte, okay, Herr Wolf, ich und mein Freund löschen das Feuer und kommen danach. Während die Jungs das Feuer löschten, wurden sie von Jugendherbergen Hasser Leon beobachtet. Und als sie weggingen, stürmte Leon auf Sascha zu und setzte ihn mit einem Schlag auf den Kopf außer Gefecht. Und dann griff er Jim an. Als Jim es merkte, versuchte er sich mit seinen Kampfsportarten zu wehren. Allerdings holte Leon ein Tuch mit Chloroform hervor und presste es Jim vor die Nase. Als Jim dadurch K.O. ging, packte sich Leon Jim über die Schulter und brachte ihn in ein Versteck. Dann sagte er sich, so, die nächste Entführung, die nächste Entführung. Vielleicht, vielleicht werden jetzt endlich diese Jugendherbergen geschlossen. Als alle am nächsten Morgen beim Frühstück saßen, sah sich mir nach ihrem Freund um, aber nach, aber auch nach aber auch nach ganzen 20 Minuten war Jim noch nicht da. Und als der Lehrer alle durchzählte, fiel ihm auf, dass Jim fehlt und sagte, weiß einer, wo Jim und Sascha sind? In diesem Moment kam Sascha in den Frühstückssaal. Als die Schüler Sascha sahen, ließen sie ihn erstmal hinsetzen. Lee sagte, damit ist die Hälfte der Frage geklärt. Als er für 5 Minuten auf dem Stuhl saß, ging der Lehrer auf Sascha zu und sagte, Sascha, weißt du, wo Jim ist? Sascha sagte, nein, ich weiß nur noch eins von gestern Nacht. Mir sagte, was ist denn Sascha? Sascha sagte, als ich mich mit Jim auf den Weg hierhin gemacht habe, bekam ich plötzlich irgendwas Hartes und einen Schlag auf den Hinterkopf und ging so K.O. Lilly sagte, weshalb bist du jetzt sicher, damit das gestern Nacht passiert ist? Sascha sagte, ich weiß, damit es sich so zugetragen hat, weil ich heute Morgen am Strand aufgewacht bin. Der Lehrer sagte, passt auf, meine lieben Schüler. Ihr frühstückt erst, ihr frühstückt erstmal jetzt, ihr frühstückt jetzt erstmal. Und ich fahre mit dem Hausleiter zur Polizei, um Jim als vermisst zu melden. Nachdem der Lehrer mit dem Hausleiter zur Polizei fuhr, sprach mir mit Lilly und sagte, Lilly, glaubst du, Jim ist was Schlimmes zugestoßen? Lilly sagte, das glaube ich weniger. Soweit ich Jim kenne, könnte er mit seinen Kenntnissen von Karate, Kung Fu und Krav Maga sich wehren. Nach diesem Gespräch bekam Melina Hoffnung, dass Jim noch lebte, bis ihr Smartphone klingelte. Als sie dran ging, scharen sich alle Schüler um Melina, und damit alle mithören konnten, tippte Melina auf das Lautsprechersymbol, und nachdem sie das gemacht hatte, sagte sie, Hallo, mit wem spreche ich? Auf der anderen Seite der Leitung war und sagte, spreche ich mit Melina? Melina sagte, ja, das tun Sie, was wollen Sie? Dann sagte
Da stellst, du stellst ziemlich viele Fragen, Mädchen. Aber ich wollte dir nur sagen, dass ich Jim in meiner Gewalt habe. Mina erschrak und sagte, wer sind Sie überhaupt? Leon fing laut zu lachen an und sagte, wer ich bin, fragst du? Das verrate ich dir gerne. Ich bin der Jugendherberger Hassa. Die Schüler erstarrten und fingen an, leise miteinander zu flüstern, und Melina versuchte, wieder Ruhe unter die Kasse zu bekommen, damit sie mit Leon weiterreden konnte. Ja, wie das Telefonat weitergeht und was Leon noch alles sagt, das erfahren wir nächsten Samstag. Falls ich jetzt mein Telefonat mit Leon ein bisschen undeutlich war, das war der Grund, ich wollte den Entführer so ein bisschen böser klingen lassen und da habe ich einfach meine Stimme ein bisschen verstellt. Sorry, das ist schlimm, weil es nicht so gut klang, aber auf jeden Fall habe ich versucht, den Entführer gut zu vertonen. Ne? Nächsten Samstag geht es weiter mit Kapitel 6 und Kapitel 7. Und ja, ich hoffe, ihr schaltet alle wieder ein nächsten Samstag und dann geht's weiter. Dann sage ich bis Samstag und tschüss, Öffentlichen Co.